Let's go! Okay! Ali471 Mero! Mermiflo! Regen, Digga! Wie gehen wir da rein? Mermiflo! Zeig mal direkt, wer Video gemacht hat. Bei diesem Regentropfen muss man direkt gucken. Weiß nicht, Digga. Young Mesh, Digga. Bei Max. Okay, Max. Young Mesh macht die Aida 8! Ich höre, wenn ich Young Mesh höre, das freut mich immer, ehrlich. Junge! Das hätte ich jetzt nicht gedacht, Digga. Das hätte ich jetzt nicht gedacht, Digga. Sag ich euch, wie es ist. Gut, wir hören weiter rein. Ich lass mich wieder geh'n, denn das wird mir hier zu lang. Bin wieder unterm Rehn, bin schon wieder jetzt am Sohn. Viel Glück auf Wiedersehen. Klingt eins zu eins wie der Song davor. Nein, Gimaku sing! Kennst du seinen Song davor? Digga, nein. Doch, kenn ich. Dieser eine da. Ich weiß nicht mehr, wie der Geh da macht. Ich hab das noch nie, ich hab noch nie so'n Dings gehört. Ja, ey, das hört sich nicht schlecht an. Ich schwöre, das hört sich nicht schlecht an. Ist das Seinwagen? Hä? Seinwagen? Man weiß nicht, Digga. Siehst du die Details? Ich hoffe, dass Seinwagen nicht gönnt. Wenn das Seinwagen ist. Ist doch ein stabiles Auto, GLE, ne? Ja. Sein Hobby wurde ernst. Doch das wird mir viel zu viel. Ja, Digga. Warum sagst du so viele Rapper? Wegen Dings. Ja, Hobby. Rappen wird zu viel und so, ja. Rappen, Digga. Probleme und so. Rücken-Geschichten und so. Du weißt doch. Ist er auch Berliner? Ne, der kommt aus NRW. Der kommt aus Duisburg. Ah, stimmt. Ja, jetzt Duisburg. Der ist auch mit Dings. Ja, ja, ja. Der ist auch mit Dings cool und so. Du weißt. Ich hab viel zu viel Asskicks. Mein Herz ist schwarz, doch es macht nix. Oh, schwarzes Herz ist ja nicht so gut, ne? Ne, davon sollte man sich auf jeden Fall distanzieren. Ich würd sogar sagen... Wir haben ein offenes Herz, sagen wir so. Ich würd sogar sagen, schwarz Herz ist schlimmer als schwarze Lunge, ne? Ja, klar, Digga. Du hast schwarzes Herz zum Beispiel. Es war alles mit Absicht, doch hatte nie eine Taktik. Ja, ja, das glaub ich. Aber der Junge ist gut. Der war auch bei Capital eine Zeit lang, ne? Naja, Digga, der war... Ja, ich schwör, ich glaub der hat bei Capital nicht mal was gedroppt. Und ist wieder gegangen, Digga. So nicht war das. Aber ich wusste auf jeden Fall, er war bei Capi, ne? Ja, ja, der Capi hat ihn gesigned so. Und jetzt nicht mehr. Nein. Weg! Die haben sich ganz schnell getrennt. Kann meine Augen nicht mehr trauen? Was hab ich gesehen? Ich bin wieder nicht zu Hause. Boah, das Video ist cool, ja? Also im Maxi, ich finde das hört sich auch nicht schlecht an, Digga. Also ich hätte echt gedacht, das wird so eine richtige Sing-Sang-Nummer. Aber das hätte ich auch nicht gedacht. Bei dem Ball, bei dem Ball hätte ich echt gar nicht gedacht. Deswegen sag ich doch, Young Mesh, Digga, der hat schon gekehrt irgendwie. Naja, Young Mesh, der hat das unter Kontrolle, so mag ich das. Ich lass mich wieder gehen, denn das wird mir hier zu laut, wenn wieder unterm Regen mich schon wieder... Weißt du, wer Young Mesh, Young Mesh genannt hat? Nee. Manuels hat ihm den Namen gegeben, Young Mesh. Ehrlich? Ja, ja. Er hat ihn doch den Namen gegeben. Stabil. Von Mesh auf Young Mesh, Digga. Stabil, ja. Hat er erzählt. Sehen die sich nicht ein bisschen ähnlich sein? Ja, die Frauen werden diesen Song auf jeden Fall lieben. Und die beiden Typen sind bei den südländischen Frauen, glaub ich, auch sehr beliebt. Ja, sehr beliebt. Ja, Digga, ach so, nee. Was? Boah, die sehen auch gleich aus, ja. Die sehen echt gleich aus, ehrlich. Ja, ja. Sehr ehrlich. Können auf jeden Fall als Brüder durchgehen. Ja, also Mesh, du bist ein größer, ne? Nicht als Zwillingsbrüder, aber als Brüder. Ja, Digga, die sehen schon echt, also ehrlich. Man, sorry, ist das auch noch krass. Ach so krass. Ja, ich schwöre, Digga. Also da, also ja. Ich dachte erst mal, das sind gerade Zwillinge, ne? Also ich dachte, das wäre Ali-Zeum. Ja, ich dachte auch, ich schwöre. Ich schwöre erst mal, das ist Ali-Zeum, und dann dachte ich, hey, what the fuck? Verrückt, ja, ehrlich. Aber die sehen echt gleich. Auf jeden Fall Mero meinte, seitdem er 18 ist, kam eine Wendung in sein Leben. Ja, normalerweise. Baller los. Weil seitdem er 18 ist, bei ihm läuft. Baller los. Der Mann hat wirklich Probleme, ja. Das war ja jetzt die letzten Songs auch schon oft betont, Digga. Hast du das nicht gesehen? Die haben ihn doch gejagt, Digga. Ach so, das habe ich gar nicht gesehen. Hast du das nicht mitbekommen? Wer hat das alles mitbekommen mit Mero, dass sie ihn gejagt haben? Ich habe nur gehört, Digga, die waren richtig viele. Richtig viele, die haben ihn einfach gejagt. Das würde ich gerne sehen, Digga. Der Bruder war auf Flucht. Ehrlich. Cool, ja, der Song ist cool, Alter. Ja, ich schwöre, der Song ist echt nicht so schlecht, wie ich erwartet, Digga. Aber das Video ist wirklich Feierabend. Feierabend. Ich sehe das Video. Sehr cool. Guck mal, siehst du hier im Hintergrund, die Leute? Ja, cheat doch mal. Ich sehe alles, Digga. Ja, gute Parts, Digga. Von beiden, Digga. Und Hooks auch. Ist cool. Ich lass mich wieder gehen, denn das wird mir hier zu laut. Bin wieder unterm Regen, bin schon wieder hier zum Soft. Viel Glück auf Wiedersehen. Ja, ist ein guter Song, oder? Ja, auf jeden Fall. Ich schwöre, ich schwöre auf alles hätte ich nicht gedacht. Der Song hat echt meine Erwartungen übertroffen, ne? Ja, ich hätte gerade singen sein. Ich dachte echt, das wird mir die Nummer für die... Ich dachte echt, das wird mir die Nummer für die... Die machen was für die türkische Community. Ja, auf jeden Fall. Ich dachte auch, Digga, da werden... Ja. Aber vielleicht kommt das ja noch. Man weiß nicht. Bin wieder unterm Regen, bin schon wieder jetzt am Soft. Viel Glück auf Wiedersehen. Ja, ey, gutes Ding, Digga. Kann man auf jeden Fall einen Daumen nach oben geben. Ohne Scheiß hätte ich mich erwartet, ja? Hat meine Erwartungen auf jeden Fall übertroffen, Digga. Sehr nice Ding. Was sagt ihr zu dem Song? Ja, sag auch eure Meinung zu dem Song. Wichtig, Jungs. Wichtig, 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 wichtig. Ich finde der Song schnell. Sonst bin ich gespannt, vielleicht... Also heute hat kein Song richtig enttäuscht, muss man sagen. Also die wir gehört haben es jetzt, ne? Ja, kein Song. Die drei Songs, die wir gehört haben... Aber wir hören auch nicht, äh, so viele Songs. Nicht schlecht, Digga. Ich schwöre, ich fand die nicht schlecht. Ich fand den auch nicht schlecht. Ich fand die nicht schlecht, muss ich sagen. Ich fand die nicht schlecht, muss ich sagen.